aus der ferne die welt aus der ich lange mich entwand ruht kahl von glut entlaubt in dunkler hand die heimat fremd die ich mit liebe überhäufte aus der ich lebend in die himmel reifte es wachsen auch die seelen der verpflanzten bäume auf erden schon in gottes blaue räume um inniger von seiner herrlichkeit zu träumen der große mond und seine lieblingssterne spielen mit den bunten muschel schäumen und hüten über meere gottes geist so gerne so fern hab ich mir nie die ewigkeit gedacht es weinen über unsere welt die engel in der nacht sie läuterten mein herz die fluren zu versüßen und ließen euch in meinen versen grüßen so so Untertitelung des ZDF, 2020